Samstag, 22. Februar, 13 Uhr, Holstein, Kiel gegen Haltenheim, 0 zu 1. Ilanis Gilios, Stefan Teueker, Darko Topovic, Johannes van den Burka, Alexander Iwioski, H.G. Wall, Jai Sungli, Alexander Mönch, Salja Öztan, Fabian Reissé, Jani Lukasera, Kevin Müller, Manon Busch, Oliver Hösink, Patrick Manka, Jonas Frönenbach, Tobias Müllmoor, Marc Schnatterach, Sebastian Giesbeck, Norman Teuerkauf, Tim Gelinst, David Otto, 21.52 Uhr. 2.50 Uhr. 2.50 Uhr. 2.50 Uhr. 2.50 Uhr. 3.50 Uhr. 3.50 Uhr.